Hi, ich bin Anna und wir backen heute gemeinsam Zitronenbeihnachtssterne. Achso, und wem das jetzt alles zu schnell geht oder die Angaben zu chaotisch sind, der findet alles noch mal ordentlich aufgeschrieben hier. Wir brauchen 200 g Mehl, 75 g Zucker, ich habe hier braunen Zucker genommen, weil er sehr aromatisch ist, normaler Haushaltszucker tut es aber auch, eine Prise Salz, die abgeriebene Schale von einer Bio-Zitrone, ein Ei und 100 g kalte Butter. Daraus muss jetzt möglichst schnell ein Teig geknetet werden, arme Studenten nehmen dazu die Hände, in besser ausgestatteten Haushalten findet sich meistens eine Küchenmaschine mit Knethaken. Je länger ihr zum Kneten braucht, desto klebriger wird der Teig und desto schwerer tut ihr euch später beim Ausstechen. Eigentlich sollte der Teig jetzt für eine halbe Stunde in den Kühlschrank, wenn ihr aber nicht so lange warten könnt, zum Beispiel weil ihr dringend noch Weihnachtsgeschenke einkaufen gehen müsst, hier ein kleiner Trick. Ihr könnt den Teig auch sofort zwischen zwei Frischhaltefolien ausrollen, so bleibt er weder am Tisch noch am Nudelholz kleben. Jetzt kommt der entspannte Teil. Plätzchen ausstechen und mit ein bisschen Abstand aufs Backblech legen. Währenddessen könnt ihr den Ofen schon mal auf 200 Grad vorheizen. Der Teig reicht normalerweise für zwei Bleche, die ihr am besten nacheinander auf der mittleren Schiene backt. Das dauert je nach Dicke der Plätzchen 10-15 Minuten. Sie sind fertig, wenn die Ränder beginnen braun zu werden. Zum Auskühlen könnt ihr einfach das Backpapier mitsamt der Sterne auf einen umgedrehten Ofenrost ziehen, so werden sie schön knusprig. Während die Plätzchen auskühlen könnt ihr die Zitrone von vorhin auspressen und aus dem Saft und ein paar Löffel Puderzucker eine Glasur mischen. Sie sollte eine möglichst dickflüssige Konsistenz haben. Das Ganze dann einfach mit einem breiten Pinsel auf die Plätzchen streichen, fest werden lassen und schon sind eure selbstgebackenen super leckeren Zitronensterne fertig. Zitronensterne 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 Zitronensterne